Dein Wunder wird geschehen, du musst nur weitergehen. Hab es so oft erlebt, Wunder geschehen. Gibt es etwas, das du jeden Tag brauchst, um glücklich zu sein? Aktuell entdecke ich meine Liebe zum Laufband ja wieder. Allerdings gab es eine Zeit, in der ich trainieren musste. Irgendetwas in mir pushte mich auf dieses Laufband. Und obwohl ich damals als Flugbegleiterin arbeitete, schaffte ich es, frühmorgens ins Fitnessstudio zu gehen. Von dort aus fuhr ich direkt an den Flughafen, flog meine eingeteilten Strecken und landete abends wieder im Fitnessstudio. Gesund war das nicht mehr. Und wo war in dem ganzen Stress bitte noch Platz für Gott? Wo war meine Liebe für ihn? Meine Hingabe gehörte dem Sport und raubte somit meine ganze Zeit und Kraft. Jesus antwortete ihm: Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit deinem ganzen Verstand. Genau diese Antwort gab Jesus den Pharisäern, als sie ihn fragten, welches denn das wichtigste Gebot sei. Und weißt du, welches das erste Gebot ist? Ich bin der Herr, dein Gott. Du sollst außer mir keine anderen Götter verehren. Das Laufband war tatsächlich irgendwie zu einem anderen Gott in meinem Leben geworden, das all meine Hingabe bekam. Alles richtete sich nach meinem Trainingsplan. Und das hat mir, ohne dass mir das damals bewusst war, die Zeit und auch die Kraft für das genommen, was Gott mit mir vorhatte. Ups. Und bitte nicht falsch verstehen, Sport ist gut und wichtig, wenn die Balance stimmt. Ich will dir hiermit nur aufzeigen, dass es Dinge gibt, die sich unbewusst einschleichen und zu so kleinen Göttern in unserem Leben werden, ohne dass wir sie als solche wahrnehmen. Gibt es in deinem Leben denn etwas, das du jeden Tag brauchst? Etwas, das dir so wichtig ist, dass es dir die Zeit und Kraft für das nehmen könnte, was Gott mit dir vorhat? Dann bitte Gott doch, dich davon freizumachen, weil er dir gerne dabei hilft. Heute ist ein guter Tag, um aufzuräumen, denn Gottes Plan für dein Leben willst du nicht versäumen. Danke für dich. Dein Wunder wird geschehen, du musst nur weitergehen. Hab es so oft erlebt, Wunder geschehen. Dein Wunder wird geschehen und du wirst mich verstehen, weil du es selbst erlebst, ein Wunder für jeden Tag.